Hallo liebe Freunde von Delta 4x4, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es mal wieder um unsere Loader Tires. Das ist ja unsere eigene Reifenmarke. Das ist jetzt hier eigentlich der erste Reifen, den wir auf dem Markt hatten. Der kam 2018 schon auf den Markt, ist der 33 Zoll Reifen, 33 x 12,5 R18 bzw. 365 R18. Und ja, war damals ein toller Erfolg. Aus den Reifen sind im Endeffekt zwei neue Reifen herausgekommen, mainly damals für Transporter. Und ja, jetzt haben wir uns dazu entschlossen, den Reifen neu aufzusetzen. Das Wichtigste zuerst, wir haben das Profil, auf das halt wirklich mittlerweile viele schwören, komplett gleich gelassen. Also ist auch auf langen Autobahnfahrten nicht so laut wie ein normaler AT- bzw. MT-Reifen. Und das ist wirklich ein ganz großer Vorteil. Aber was wir bei dem Reifen geändert haben, ich denke, das erste sticht sofort ins Auge, ist hier die Loader Tire Schrift in weiß, also weiße Konturschrift. Und wir haben auch die Seitenprofile, also im Endeffekt hier die Sidebiters weiter rausgezogen. Also die sind hier einfach ein bisschen dicker und ja, das macht den Reifen einfach ein bisschen breiter, zum Englischen würde man sagen ein bisschen bulkier. Was aber auch ganz wichtig ist, natürlich haben wir auch die Schneeflocken-Symbol drauf gelassen, also das Free PMSF Symbol, wie das im Englischen heißt. MS-Kennung ist natürlich auch weiterhin drauf, das heißt, ihr könnt den Reifen auch wieder das ganze Jahr überfahren. Ich zeige euch jetzt den Reifen gleich, wie er im montierten Zustand aussieht. Auf diesem neuen Ford Ranger haben wir den mal drauf montiert. Ja, ansonsten noch als wichtige Info ist, und zwar, ich glaube, viele wissen da schon Bescheid, ab dem 30.09.2024 herrscht wirklich das Schneeflockensymbol Zeichen Pflicht ist. Also das heißt, MS-Symbol reicht nicht mehr. MS in Kombination mit POR-Kennung reicht auch nicht mehr. Und ich habe jetzt vorher geschaut, will mich nicht hundertprozentig festlegen. Wahrscheinlich ist dieser Reifen derzeit der einzige mit Schneeflockensymbol eben in dieser Größe. Also die Größe einfach nochmal 305 60 R18 bzw. 33 x 12,5 R18. Der Reifen hat eine Doppelkennung, also beide Größen stehen hier an der Seite. Der Tragfähigkeitsindex ist 118, was 1320 Kilo pro Reifen entspricht, und der Geschwindigkeitsindex ist S. S entspricht 180 Kilometer pro Stunde. Ja, jetzt mal genug zu den harten Facts. Jetzt zeige ich euch einfach mal, wie der Reifen auf dem Auto aussieht, und ja, auch ein paar mehr Informationen, zum Beispiel auch zu den Sidebiters, dass es halt einfach nicht nur Show und Shine ist. Ja, hier haben wir den Loader Tire jetzt montiert. Das ist jetzt ein brandneuer Ford Ranger Wildtrak. Montiert ist er hier auf unserer Hamner-Felge in 9x18 Delta 4x4, also unsere eigene Felge. Und ja, ich glaube, viel muss ich dazu nicht sagen. Es sieht wirklich genial aus, diese Kombination. Passt perfekt zu dem Fahrzeug. Ja, jetzt einfach nochmal zu dem Reifen. Ja, der Reifen ist kein extremer AT-Reifen. Soll er auch gar nicht sein. Trotzdem kann der wirklich einiges im Gelände. Also wir haben Kunden, die waren mit dem auch schon in der Sahara. Wir haben Kunden, die sind mit dem die komplette Panamericana gefahren. Und trotzdem ist er halt auf der Straße einfach nicht zu laut. Das heißt, wenn man wirklich lange Autobahnfahrten hat, ist der Reifen einfach nicht so dröhnend wie jetzt ein normaler AT oder gar ein MT-Reifen, was ja wirklich ein großer Vorteil ist. Und ja, ich glaube, wenn die meisten in sich gehen, die meisten fahren halt wirklich zu 90% auf der Straße, und ab und zu ist er halt mal im Gelände, und wie gesagt, da kann der Gute auch was. Aber man darf halt eins nicht vergessen, es ist ein AT-Reifen, also er heißt auch so, Loader AT #1. Also das heißt, er ist natürlich ein bisschen lauter als ein normaler Sommerreifen, Winterreifen oder auch ein Ganzjahresreifen. Das sollte man halt bei der ganzen Geschichte nicht vergessen, also da bitte nicht ganz zu hohe Erwartungen haben. Aber ich glaube, für den AT-Reifen ist auf jeden Fall einer der leisesten auf dem Markt. Ja, was bei dem Reifen wirklich ganz besonders ist, und zwar haben wir hier die Sidebiters. Das ist einfach ja ein Teil vom Seitenprofil. Von der Seite sieht der Reifen auch wirklich eigentlich wie ein MT-Reifen aus, obwohl es ja ein AT-Reifen ist. Aber die haben neben dem optischen Gimmick auch wirklich einige Nutzen, und zwar sind es ja eine Art Flankenschutz, auch ein Felgenschutz. Im besten Fall ist es wirklich so, dass man sich gar nicht festfährt, weil man einfach an der Seite auch noch zusätzliches Profil hat, also vor allem im Matsch oder halt bei Geröll, also wenn wirklich die Steine an der Seite schon an den Reifen kommen, ja, dann hat man einfach mehr Grip, und ja, ist wirklich auch was Besonderes bei dem Reifen. Neben Schneeflockensymbol, neben hoher Traglast. Ja, wie der eine oder andere schon weiß, ist es nicht unser einziger Loader Tire, den wir im Programm führen, sondern wir haben ein größeres Produktportfolio, und zwar haben wir seit 3 Reifengrößen im Programm. Ist immer der Loader Tire AT #1. Ja, wir werden unser Produktportfolio aber auf jeden Fall noch weiter vervollständigen, und ja, falls ihr da irgendeine Wunschreifengröße habt, die ihr gerne auf eurem Fahrzeug fahren würdet, schreibt die gerne in die Kommentare, und ja, wir schauen uns das gerne an, und ja, vielleicht gibt es dann bald den Loader Tire auch für euer Fahrzeug bzw. in eurer Größe. Und ja, jetzt erzähle ich gleich noch was, auf welchen Fahrzeugen man diesen Loader Tire fahren könnte, und ich zeige euch auch die anderen Reifen, einfach nur als Vergleich. Ja, das ist nochmal hier der Reifen in voller Pracht. Wem die weiße Schrift ein bisschen too much ist auch kein Problem.
Einfach den Reifen umdrehen. Ja, auf der Seite ist es dann eben, ja, ich sage immer All Black Everything. Also einfach hier ein bisschen schlichter. Ja, kann man einfach machen, wie einem das gefällt. Der ist nicht aufrichtungsgebunden. Ja, jetzt einfach nur mal zum Einsatzzweck des Reifens. Also der Reifen passt auf wirklich viele Fahrzeuge. Also wir werden den in Zukunft wahrscheinlich für unsere Beast-Umbauten hauptsächlich verwenden. Also VW Amarok Beast, Ford Ranger Beast. Der Reifen passt wirklich perfekt, zum Beispiel mit einer 45 mm Höherlegung, aber es gibt auch Fahrzeuge, wo halt auch Plug-and-Play passt. Ich denke zum Beispiel auch an den Ineos Grenadier. Da passt der ohne Änderungen mit einer schönen Classic B-Felge zum Beispiel. Ansonsten gibt es noch die Mercedes G-Klasse, eine alte G-Klasse, könnte man zum Beispiel drauf machen mit relativ kleinen Änderungen. Jeep Wrangler passt da zum Beispiel drauf. Wir haben zum Beispiel auch, damals als der Reifen frisch rausgekommen ist, haben wir extrem viele Isuzu D-Max damit ausgerüstet. Da passt der Reifen ohne Höherlegung, muss nur der Tacho überprüft werden. Ansonsten, wer ein Auto hat, auf das die Größe passen könnte, ist wirklich perfekt. Wenn er zum Beispiel sagt, ihr braucht im Winter einen schönen AT-Reifen, bitte kommt einfach auf uns zu. Wir beraten euch gerne und schauen, ob wir euch zum Beispiel auch Kompletträder für euer Fahrzeug anbieten können mit diesem wunderschönen Loderreifen. Ja, jetzt zum Abschluss einfach nochmal allgemeine Informationen zu unseren Loderreifen. Ich habe jetzt hier alle Loder-Tires aufgestellt, die wir momentan im Programm haben. Das Produktportfolio wird aber weiterhin wachsen und ja, freue ich bald die nächsten Größen euch auch vorzustellen. Werden wir mit Sicherheit auch wieder ein YouTube-Video machen. Links seht ihr den 18 Zoll Loderreifen mit so 55er Breite, also das ist der 255 18 Reifen. Der wird ganz oft für Camper hergenommen, zum Beispiel für Fiat Ducato, für Mercedes Sprinter, die nicht Allradmodelle, VW Crafter und ja, mittlerweile auch SUVs. Zum Beispiel haben wir jetzt gerade eben einen X3 damit ausgerüstet, sieht auch richtig cool aus. Wir haben auch schon alten Porsche Cayenne mit den Reifen ausgerüstet. T6 haben wir auch schon gemacht mit Höherlegung. Ja, der Reifen ist wirklich mittlerweile sehr gefragt, also sind wir wirklich stolz, wie sich der Reifen da mittlerweile auf dem Markt schlägt. Dann kam auch dieser Reifen hier, das ist die 17 Zoll Version, 235 60 R17. Ja, der ist ein bisschen schmäler und ein bisschen kleiner als die 18 Zoll Version ganz links und ja, der wird auch für Transporter viel genutzt, also zum Beispiel auch für Crafter, auch für Ducato, Ducato Light, Maxi Modelle, einfach halt wo ein Reifen gebraucht wird mit AT-Profil, aber halt auch mit hoher Traglast, sind die beiden Reifen im Endeffekt momentan die einzigen, die das alles anbieten können und ja, jetzt haben wir hier endlich wieder den 305 60 R18 im Programm, eben mit dem verbesserten Seitenprofil. Das Profil hier ist bei allen gleich. Das hat sich wirklich in den letzten, ja, seit 2018 wirklich bewährt und da sind wir stolz drauf. Und ja, ist im Endeffekt immer die Loder AT #1 Reihe. Und ja, falls ihr Fragen zu den Reifen habt, ruft uns da gerne an, schreibt uns eine E-Mail. Das Team von Delta 4 berät euch da gerne. Und ja, im besten Fall können wir euch auch Kompletträder anbieten, das halt wirklich perfekt dann auf euer Fahrzeug passt. Ja, ich bin gespannt, wann wir den ersten sehen, auf der Straße oder vielleicht auch im Offroad-Park mit diesem neuen Reifen 305 60 18. Die Reifen sind jetzt gerade auf Lager, also falls ihr neue Schlappen braucht, jetzt vor allem für den Winter, ruft uns gerne an und wir schauen, dass wir euch möglichst schnell mit diesen neuen Rädern ausstatten. Wir versenden weltweit, könnt zu uns kommen zur Montage, wie auch immer das euch am besten passt. Wir freuen uns. Stay tuned!